Bayerischer Grundkurs, die Blackout-Mass, Alter. Ich schwör dir's, die haut das Licht aus, da kennst dich wirklich nimmer aus. Auf geht's, ich zeig's dir. Also wichtig und richtig, wir brauchen jetzt ein paar Utensilien. In dem Fall brauchen wir keinen Maßkrug, sondern einen halben Liter Maßkrug, also einen halben Liter. So wie den da. So. Dazu brauchst du natürlich ein Weißbier, ist eh ganz klar. Dann einen Orangensaft, wichtig und richtig, genauso wie ein Korn, kannst du aber was anderes hernehmen, ist auch möglich. Und dann einen Eckes. Da kannst du dann eigentlich auch einen anderen Wodka hernehmen, ist aber dir überlassen. Ist halt mein Ding, ne? So, dann schützt du natürlich einen, ja, Orangensaft rein, dann schützt du ein Bier drauf, genau in der Reihenfolge, wichtig und richtig, schaut dann auch so aus. So, dann geht's zu dem nächsten, kannst dein Korn einschütten, in dem Fall kannst du aber einen Wodka einschütten, ist auch möglich. Das schützt du da mit rein und dann brauchst du Cola noch dazu. Das schützt du auch noch ein bisschen oben drauf, damit's ein wenig eine Farb kriegt. So wie halt so ausschaut, ne? Schaut irgendwie aus wie Eis. So, jetzt kommt das Wichtigste und zwar der Eckes. Wichtig und richtig, da kriegt er seine Farb und so schaut die ganze Garde am Schluss aus. Und ich schwör dir's, so schlecht schmeckt